Wer einen Kamin zu Hause hat, der kennt es. Wenn wir Feuer machen wollen, brauchen wir einen Anzünder dazu. Die gibt es in den unterschiedlichsten Variationen und ich möchte euch heute zeigen, wie ihr einen Kaminanzünder machen könnt, wenn ihr sowieso beim Feuerholz machen seid. Mit eurer Kettensäge und was wir sonst noch dazu brauchen, das zeige ich euch in diesem Video. Der erste Schritt ist geschehen. Ihr seht, ich habe jetzt hier so Holzfasern, so Holzlocken rausgesägt. Das habe ich gemacht, indem ich nicht quer zur Faser geschnitten habe, sondern indem ich das Holz quasi gespalten habe. Also ich habe längs zur Faser geschnitten. Das, was ich ja beim Brennholzmachen sowieso mache mit der Axt, habe ich jetzt einmal mit der Säge gemacht und tatsächlich einmal langt auch, weil da ist ordentlich Material zusammengekommen. Ich schneide also einmal durch, müsst ihr beim Brennholz machen, und diese Holzfasern, die sammle ich jetzt auf und dann gehen wir jetzt nach Hause, trocknen die ein bisschen und dann zeige ich euch, wie ihr daraus richtig gute Grillanzünder machen könnt. Zu Hause angekommen habe ich jetzt meine Holzwolle auf ein uraltes Backblech aufgebreitet, habe es ein bisschen zerteilt, habe es ein bisschen, ja, so dass es ein bisschen luftig ist, gemacht. Und jetzt brauche ich irgendetwas, was mir meine Flamme verlängert, sodass es länger brennt, als wenn ich die Holzwolle allein verbrennen würde. Und dazu nehme ich mir eine alte Kerze, die ich nicht mehr brauche. Und jetzt muss ich irgendwie das Kerzenwachs hier drüber verteilen und ich muss es natürlich auch einziehen lassen können. Und da habe ich mir jetzt lange überlegt, was ich machen kann und habe mir dazu jetzt einfach mal unsere Parmesanreibe aus der Küche geholt und versuche jetzt das Wachs über meine Holzspäne hier drüber zu reiben und nachher muss das natürlich dann geschmolzen werden, sodass es einziehen kann und dann muss ich irgendwie noch eine kompakte Form herstellen. Und wie ich das mache, das seht ihr gleich. Jetzt aber erstmal drüber reiben. So, ihr seht jetzt, das schaut aus wie so ein bisschen eine kleine Schneelandschaft, leicht überzuckert. War jetzt doch einiges, was ich von der Kerze weggeschabt habe, aber das brauchen wir ja wie gesagt auch, damit die Anzünder auch möglichst lang brennen. Und jetzt kommt das Ganze in den Ofen, damit das Wachs schön schmelzen kann. Kerzenwachs schmilzt ja bei ca. 60 Grad, deswegen stelle ich jetzt mal den Ofen auf 100 Grad ein, mache ihn auf Umluft und dann schieben wir unsere angehenden Anzünder in den Ofen. So. Und jetzt ist es wichtig, dass wir es möglichst schnell komprimieren. Und dazu habe ich mir jetzt mal eine Alufolie genommen und lege jetzt ein Schneidbrettchen drauf. Für diejenigen, die an die Videostelle hier gesprungen sind und sich wundern, was hier ein Staubsauger verloren hat, das ist tatsächlich einfach nur ein Gewicht, um meine Sägespäne zu pressen, um diese Anzünder möglichst kompakt zu machen. Und da habe ich jetzt einfach Gewicht gebraucht. Das Ganze hat jetzt im Ofen nicht länger als 15 Minuten gebraucht. Dann war das Wachs tatsächlich verflüssigt und ist eingezogen in die Fasern. Ich lasse das jetzt abkühlen. Das wird jetzt, sagen wir mal, eine Stunde oder zwei vielleicht einfach abkühlen. Dann müssen wir die Anzünder noch schneiden und dann werden wir heute Abend probieren am Kamin, wie gut die Anzünder brennen. Aus der halben Stunde sind jetzt leider 2 Tage geworden. Ich habe es leider nicht vorher geschafft, wieder runterzukommen. Jetzt schauen wir aber mal, wie es ausschaut. Jetzt schauen wir uns das hier mal an. Das ist jetzt quasi wie so ein Teppich, würde ich mal sagen. Ein bisschen härter, als man so normalerweise kennt. Und es zerfleddert jetzt ein bisschen. Also so ganz gefällt es mir nicht. Aber jetzt machen wir trotzdem mal ein paar Anzündwürfel draus. Ich nehme das jetzt also und schneide jetzt einfach. Das ist jetzt mal so ein richtig schönes Paket, finde ich. Relativ stabil. Trotzdem fallen natürlich immer wieder kleine Holzspäne runter. Aber
So richtig zufrieden bin ich nicht. Nee, leider nicht. Jetzt schauen wir trotzdem mal, wie gut denn die anzünden und wie lang die brennen. Dazu gehen wir mal hoch im Kamin und dann schauen wir mal. Also es tut mir leid, dass ich euch jetzt nichts Cooles zeigen kann, aber ich finde, es gehört auch dazu, dass man einfach mal, ja, ganz ehrlich sagt, funktioniert das oder nicht, weil ich wollte jetzt auch nicht die ganze Kerze dafür hernehmen. Es sind jetzt bestimmt, keine Ahnung, so 5-6 cm waren da auf jeden Fall, die ich verwendet habe. Aber noch mehr Wachs zu nehmen, das dann finde ich schon wieder schade, weil das natürlich das ganze Paraffin ist, glaube ich, auch nicht so sinnvoll. Na gut, also, jetzt schneiden wir das mal so in ein handelsübliches Maß. So ist so ein Paket tatsächlich auch realistisch, dass man das dann verwendet. Und jetzt gehen wir mal hoch an den Kamin und zünden das an. Dann schauen wir mal. Ob ich das so hinkriege, wie ich mir das vorstelle. Ui, holla die. Oh. Also es brennt heiß, es brennt schnell. Ich habe quasi keine Zeit gehabt, es wirklich reinzuwerfen. Ich habe jetzt nochmal was geholt, habe das mal zusammengefaltet und richtig fest zugedrückt, sodass das hoffentlich ein bisschen länger brennt. Oh. Also anbrennen tut's gut, aber es brennt so schnell, so heiß, dass du gar keine Zeit hast, das reinzulegen, richtig? Also, sie brennen, ja. Sie brennen schnell und heiß, ja. Sie brennen aber nicht lang. Es gibt eine Riesensauerei und sie sind eigentlich ganz schwierig zum Lagern, ohne dass das komplett zerfleddert. Schade, ich habe eigentlich gehofft, dass das Selbermachen von solchen Anzündwürfeln, dass es einfacher geht, dass es leichter, besser funktioniert. Ich muss aber einfach sagen, dass ich auch nicht mehr Wachs nehmen wollte, außer man hat jetzt wirklich irgendwelche Kerzenstumpen, die man eh wegwirft. Aber ich wollte jetzt nicht noch mehr Wachs verwenden. Deswegen, es ist eine Möglichkeit, ich werde es auf jeden Fall nicht mehr machen. Sorry, dass es auch für euch jetzt eher ein Fail gewesen ist. Was aber auf jeden Fall kein Reinfall werden wird, ist nächste Woche meine Sparrows, die ich mir im Dutch Oven machen werde. Da bin ich schon super gespannt und ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr wieder mit am Start seid. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns nächste Woche beim nächsten Video. Danke euch fürs Zuschauen. Bis bald.